Wolf und Ricke. Eine Ricke verbarg einst ihre Jungen in einer Scheune. Sie ermahnte sie: Liebe Kinder, lasst niemanden herein, bis ich euch mit diesen Worten rufe. Kinderlein, lasst mich herein, auf den Hörnern bringe ich Heu und im Euter Milch herbei. Damit ging sie. Aber kaum war sie fort, so war auch schon der Wolf da und sagte mit seiner rauen Stimme: Kinderlein, lasst mich herein, auf den Hörnern bring ich Heu und im Euter Milch herbei. Doch die Kitze erkannten, dass es nicht ihrer Mutters Stimme war und machten ihm nicht auf. Danach kam die Mutter, pochte an die Tür und rief: Kinderlein, lasst mich herein, auf den Hörnern bring ich Heu und im Euter Milch herbei. Sofort erkannten sie ihrer Mutter und ließen sie herein. Die Rikte tränkte ihre Jungen und entfernte sich bald wieder, vergaß aber diesmal ihnen ausdrücklich zu sagen, dass sie keinem Fremden aufmachen dürften. Kaum war sie fort, als schon der Wolf erschien, mit möglichst feiner Stimme rief: Kinderlein, lasst mich herein, auf den Hörnern bring ich Heu und im Euter Milch herbei. Die Kitzlein meinten, ihre Mutter sei schon heimgekehrt, und öffneten die Tür. Der Wolf verschlang die Kitzlein und machte sich auf und davon. Die Mutter aber kommt heim, bricht in ein jämmerliches Geschrei aus und läuft in ihrem Kummer auf den Hügel, dem Fuchs ihr Leid zu klagen. Der Fuchs hatte sich auf dem Hügel ein Feuer angezündet und kochte einen Brei. Aber die Ricke wollte sich weder am Feuer wärmen noch von dem Brei kosten. Sie klagte nur um ihre Jungen. Da sagte der Fuchs: Lass das jammern, ich will dir deine Kinder zurückschaffen. Verbirg dich dort nur hinter dem Busch. Und siehe da, es dauerte gar nicht lange, so kam auch der Wolf zum Fuchs geschlichen und ließ sich beim Feuer nieder, um seine Zähne zu erwärmen. Da sagte der Fuchs: Nachbar, willst du nicht auch meine Grütze kosten? Oh ja, recht gern. Nun, dann leg dich mal auf den Rücken, dass ich sie dir ins Maul gießen kann. Der Wolf legte sich auf den Rücken. Der Fuchs jedoch schöpfte einen vollen Kochlöffel der siedenden Grütze und goss sie dem Wolf in die Kehle, indem er sagte: Spei das Weiße, spei das Schwarze, spei die Kitzlein lebend aus. Der Wolf spie die noch lebenden Kitzlein aus und rannte, heulend vor Schmerz, wie besessen von Dannen.